Hallo?
Hallo?
Ist alles in Ordnung mit Ihnen? Ja. Ja, natürlich. Ich sehe Sie heute zum ersten Mal. Ich wohne direkt über Ihnen. Hi, ich bin Boris. Yvonne. Eine Gestalt, sagst du? Vielleicht hast du dir das nur eingebildet. Wir sind aber die Einzigen in diesem Haus. Ich habe aber jemanden da unten gesehen. Okay, ich schau mal gleich nach. Vielleicht waren es nur Kinder, die sich einen Streich erlaubt haben. Du kriegst noch Besuch um diese Uhrzeit? Nein? Wer ist es dann? Etwa die Gestalt? Ach, vielleicht sind das die Kinder. Ich gehe sie mal erschrecken, dann machen sie das nicht nochmal.
Hilf mir! Hilf mir! Schreckliche Taten. Ja, das stimmt. Also was ein Mensch vorgehen muss, um sowas zu machen. Ja, die Psyche ist unerklärlich bei solchen Menschen. Sie hatte großartige Eltern. Ihre Klassenlehrer haben sie auch als Klassenbeste bezeichnet. Und ihre Freunde, die sie hatte, waren alle in Ordnung. Es gibt also keinen Grund für ihr Verhalten. Bei ihr gibt es praktisch keinen negativen Punkt. Stimmt's? Genau so ist es. Wir wissen nicht, warum sie bei ihren Opfern geklingelt hat und sie hinterher umgebracht hat. Sie kannte ihre Opfer nicht einmal. Was hat die zu solchen Taten gezwungen? Wollen Sie sie mal sehen? Geht sie immer hier nur so rum? Ab und zu läuft sie den Gang hier auf und ab. Aber seit sie hier ist, hat sie noch kein Wort gesprochen. So eine hübsche Frau. Warum nur? Was wird mit ihr geschehen? Wird sich zeigen. Es waren 38 Opfer. Entweder wird sie den Rest ihres Lebens hier bleiben oder im Gefängnis verbringen müssen.